Leise rieselt der Schnee. Wie war das im letzten Jahr bei Weihnachten? War da Schnee irgendwie bisschen so bei uns? Nicht auch nicht? Mensch, woran liegt das wohl? Man sagt immer so früher, da lag immer Schnee. Aber ich habe mal irgendwann mal so recherchieren können und da habe ich gehört, früher war das auch nicht so toll mit dem Schnee. Es ist nur so in Erinnerung geblieben, dass meistens Schnee ist. So ändern sich die Zeiten. Liebe Freunde, mein nächstes Lied, das erinnert mich auch an die Kindheit in der Weihnachtszeit. Denn wir haben immer schön und gerne lustige Weihnachtslieder gesungen. Zum Beispiel das nächste Lied, das kennt ihr hundertprozentig alle. Weihnachten, Weihnachten steht vor der Tür. Auf geht's! Hey, macht ihr mit im Rhythmus? Und das kennen wir alle im Rhythmusklatschen. Eins, zwei, drei. Weihnachten, Weihnachten steht vor der Tür. Ist das nicht wunderbar? Fröhliche Weihnachten, Weihnachten steht vor der Tür. Bekanntlich jedes Jahr. Jedes Jahr zur gleichen Stunde kommt der liebe Weihnachtsmann. Er ist schon ein alter Kunde, Paul von nebenan. Er liebt meine große Schwester, die auf die Gedichte spricht. Und küsst sie nach jeder Strophe gar nicht feierlich. Weihnachten, Weihnachten steht vor der Tür. Ist das nicht wunderbar? Fröhliche Weihnachten, Weihnachten steht vor der Tür. Bekanntlich jedes Jahr.